Okay, zurück in den Bundesliga-Alltag. Und zwar gegen Mainz 05. Und wir verteidigen mal wieder unsere Tabellenspitze, gell? So, wir spielen in Blau, die in Rot. Und sehen, dass die Aufstellung einigermaßen passt, gell? Bis auf drei Spieler. Ich dät sagen, da tu ich Ding rein. Savic. Und ja, Ranocchia lass ich draußen. Und, pass auf, Beister bleibt daheim. Wobei, Ranocchia tu ich da außi. Er kann auch. Genau, er kann auch Innenverteidigung spielen. Geht schon. Und Sissoko. Tu ich vielleicht den außi. Pass auf. Ich tu Andersson rein. Er bleibt daheim. Und Lasogga darf Pause machen. Okay, Mainz 05 daheim gegen den HSV. Und wir könnten natürlich unsere Tabellenführung ausbauen. Oder wir verlieren und unsere Verfolger holen uns wieder ein. Auch möglich. Aber mir wär Gewinner am liebsten. Schauen wir mal. Fatih. Immer noch Fatih. Was war das jetzt? Auf jeden Fall keine Chance. Mascherano. Und vorne startet Andersson. Er hat ihn. Er hat ihn nicht. Geklärt zum Einwurf. Andersson. Prekschir. Und, oh, Campbell, schön. Einen Campbell sollte man nicht loslassen. Der torgefährlichste Stürmer in der Liga. Erwischt ihn nicht. Andersson. Und Mainz mauert, gell? Okazaki. Auf Koch. Torres. Was macht denn Savic? Immer noch Torres. Und Adler. Verschwindet aus meinem Strafraum, gell? Schmarotzer. Soto. Und wieder Fatih. Kein Problem für Adler. Möller. Und bisher noch keine großen Torchancen, gell? Auf beiden Seiten nicht. Chamberlain. Svensson auf Bongard. Und Fatih. Campbell. Icardi erwischt nicht. Und Ami kämpft. Jawohl, so kämpft man. Und Icardi drüber. Was für eine Chance, ha? Da spielt der Schär einen Pass durch den ganzen Strafraum. Punktgenau uff Icardi, aber der haut en leider drüber. Im Mario-Gomez-Stil, gell? Aus 5 Meter. Torres, Okazaki. Und wieder Torres. Der macht's scheiße. Da bin ich zu früh rausgestartet, gell, mit Adler. Hätt ich bissel warten sollen. Tja, und somit liegen wir hinten, gell? Aber wir haben noch Zeit zum Umdrehen. Soto. Und wir haben, glaub ich, eh schon lang nimmer verloren, gell? Die letzte Niederlage war gegen Aue, mein ich. Okazaki, was ist das? Zimling. Okay, Freunde, jetzt hat Konter. Andersson. War nix. Fatih. Ja, da hat Nika, tut mir leid. Gibt die gelbe Karten für Andersson, der Brasilianer. Aber haben schon wieder. Icardi. Und vorne startet Campbell, jawohl, so kennt man. Campbell, der macht's. Campbell macht alles. Und es ist Ausgleich. Jawohl, gell, unser Campbell. Unser Campbell, der trifft zurzeit immer. In jedem Spiel. Und wieder Koch. Keine Panik, hinten rum. Andersson auf Mascherano. Wieder Campbell und oben startet Schär, gell? Und Schär aber nicht. Wieder mal Foul gegen Svensson. Icardi. Chamberlain, jawohl. Und Campbell in der Mitte. Icardi, er macht's. Icardi macht's, das ist die Führung. Und somit führen wir schon wieder. So schnell kann's gehen. Wobei Icardi den Ball erst beim zweiten Mal erwischt hat, gell? Sehen wir gleich nochmal. Das war Chamberlain. Und der legt den Ball dann quer auf Icardi. Allerdings erwischt er ihn erst nach dem Abpraller. Aber scheißegal, das Ding ist drin und wir führen. Und solange wir gewinnen, kann uns keiner vom Thron runnerschießen, gell? Jawohl, Halbzeit. Verdient führen wir. Wir haben uns zurückgekämpft. Weiß nicht, tu ich wechseln, ha? Motta außer. Der war nicht so besonders, finde ich. Es kommt Diekmeier. So, schauen wir mal. Ich möcht noch eine Schippe draufpacken, gell? Und das Ding sicher machen. Oh, Vorsicht mit Andersson. Der hat schon gelb. Fatih. Andersson. Campbell und unten startet Diekmeier. Her hat en, Diekmeier. Diekmeier kann schießen und wird geblockt. Aber es gibt Ecke. Die erste, mein ich. Falscher Mann. Und Andersson. War nix. Müller. Hinten rum. Eilt nix. Silva. Chamberlain auf Icardi. Diekmeier. War nix. Scheiße. Und Icardi, jawohl, Icardi. Er macht's, er macht's nicht, doch, er macht's. Icardi macht's, Doppelpack. Wieder mal, gell? Unglaublich dribbelstark. Okay, da kriegt er den Ball und dann lupft er den, den tunnelt er. Den hat er getunnelt. Und dann beim Nachfassen. Und somit steht's 3:1. Wir sind auf der Siegerstraße. Mascherano. Und Chamberlain, wo ist der? Schlaft der? Wieder ein kleines Foul, gell? Von Schär. Ein Foulspiel hier gegen Icardi. Zeigt gar keiner. Dafür flitzt jetzt Schär durch. Was war denn das jetzt? Was möcht er? War das ein Foulspiel schon? Das bissel. Ja, treibt aber, ha? Der Herr Schiedsrichter. Oxlade-Chamberlain. Der ist diese Saison nicht so torgefährlich, gell, aber er macht gute Pässe. War der erste Schussversuch von den Mainzer in der zweiten Halbzeit. Allerdings zu schwach. Baumgart klärt erst einmal. Torres. Wieder Park. Wer startet? Gar keiner. Abseits, ha? Jawohl. Hätt mich schon gewundert. Oh Gott, mehr als deutlich. Jetzt Moment einmal. Ich muss wechseln. Und zwar geht aber. Ich tu vielleicht, weiß nicht, tu ich Andersson runner. Nicht, dass es Gelb gibt. Und dafür kommt Javi Garcia. Wir spielen jetzt mit Doppelsechs. Und keine Chance. Aber er kämpft schön. Oh, der Torres. Geh weg, Kumpel. Scheiße. Das ist der Anschlusstreffer. Und zwar Müller. Das 3:2 für die Mainzer. Ja, ja, ich weiß schon. Abwehrfehler. Hätt ich vielleicht nicht dazwischen grätschen sollen, aber mein Gott. Kann passieren. Am Ende gewinnt aber der, der die meisten Tore geschossen hat. Das sind im Moment wir noch. Und Templ erwischt net. Moment, Burben. Mag noch mal. Einmal kann ich noch. Und zwar kommt jetzt. Wen hab ich noch? Wie wär's denn, wenn ich mal Tesche spielen lass, ha? Der arme Kerl. Er spielt links außen. Diekmeier. Schär. Garcia. Auf Silva. Und oben startet Chamberlain, aber zu langsam. Karte hat er, jawohl. Und Chamberlain. Aber ich glaub, dass Tesche nimmer kommt, ha? War fast die Chance gewesen für Mainz. Weg damit. Oh. War ein hartes Foul von Mascherano, oder? Und für die letzten Sekunden kommt jetzt noch Tesche. Oh, nochmal Müller. Geblockt. Wo ist Adler? Scheiße. Das ist der Ausgleich, eh? Nein, das war nicht der Ausgleich. Gottes Willen. Es war abseits, Gott sei Dank. Ja, Adler springt mitten rein. Das war fast der Ausgleich gewesen. Das in der 90. Okay, aber wir gewinnen. Und zwar knapp, aber sicher mit 3:2. Ladies and gentlemen, please turn to the left